Gueti Maniere. Hoi, Alfons! Hoi du! An einem schönen Morgen ist die Postmaus der Alfons besuchen. Sie hat ihm einen grossen Kabiskopf aus dem Garten mitgebracht. Das ist für dich. Der Alfons hat Kabisköpfe wahnsinnig gern gehabt. Herzlichen Dank, Postmaus. Und den hat er so gern gehabt, dass er ihn gerade Rübis und Stübis aufgefressen hat. Es freut mich, dass du den Kabis so gern hast. Oh, rausgerutscht. Alfons, du hast keine Manieren. Manieren? Ja, du weißt nicht, wie man sich benimmt. Der Alfons ist nicht rausgekommen. Schließlich hat er der Postmaus doch für den Kabis Dankeschön gesagt. Du hast dir vor dem Essen die Hände nicht gewaschen. Du hast mit dem offenen Mund gegessen und dazu hast du ganz laut geschmatzt. Und dann hast du auch ganz laut gerbselt, ohne dich zu entschuldigen. Und? Das ist schlecht. Ja. Komm, Alfons, ich lehre dir jetzt Anstand. Zum Beispiel, wenn man gerbselt hat, sagt man Entschuldigung. Ich habe etwas gelernt. Ich habe etwas gelernt. Die Postmaus hat jetzt mit dem Alfons wollen zu Mittag essen. Denn so hat sie ihm nämlich immer grad können sagen, wenn er sich schlecht benimmt. Jetzt wird gegessen. Also, man ruft doch nicht, jetzt wird gegessen. Das ist unanständig. Ja, aber dann weiß mein Bauch ja gar nicht, dass es jetzt zu essen gibt. Alfons, nur keine Angst. Das merkt dein Bauch doch ganz von alleine. Aber jetzt waschen wir uns zuerst einmal die Hände. So, jetzt du. Der Alfons hat zwar nicht begriffen, warum er sich die Hände soll waschen soll. Aber der Postmaus lieb hat es gemacht. Kann ich jetzt essen? Nein, Oh. jetzt deckst du zuerst einmal den Tisch und vergiss nicht die Servietten. Es muss alles ordentlich sein. Und jetzt essen wir. Ja. Danke. Und wo ist die Milch? Oh. Oh. In einem Glas, bitte. Und darf ich jetzt essen? Ja, guten Appetit. Nein, nicht alles aufs Maul. Langsam und vorsichtig kauen und das Mund zumachen, bitte. Schau so. Ja, viel besser. Dankeschön. Nein, nicht mit vollem Mund. Die Postmaus war sehr zufrieden. Der Alfons hat etwas Wichtiges gelernt. Oh. Aber es hat noch sehr viel gegeben, was der Alfons hat müssen lernen. Oh. Jetzt hat der Alfons dringend müssen niesen. Aber er hat sich nicht getraut, weil fürs Niesen hat sicher auch wieder so Manieren gegeben, die er nicht kennt hat. Alfons, du musst. Wow. Also, das erste Mal hat man sich beim Niesen die Hand vor den Mund. Oh, excuse. Der Alfons hat schon gedacht, dass wieder so irgendetwas Und kommt. dann sage ich zu dir Gesundheit. Der Alfons hat das sehr nett gefunden. Die Postmaus ist mit dem Alfons sehr zufrieden gewesen. Und weil seine Freunde auch haben sollen sehen, wie gut er sich jetzt benehmen kann, haben sie alle zusammen zum Znacht eingeladen. Danke für die Einladung, du mein kleiner blauer Freund. Ja, nicht. Achtung, Superheldin kommt! Die Rettung ist unterwegs! Nein, das geht ja gar nicht. Wieso sind wir denn überhaupt alle da? Der Alfons hat u fest an seinen Manieren geschafft. Und jetzt sollt ihr alle sehen, wie gut er sich benimmt. Ja. Der Biber hat auch gefunden, dass gutes Benehmen sehr wichtig ist. Soll ja keiner meinen, ich wüsste nicht, wie um dass man Gabeln hat. Nein, bei mir daheim weiss man, was Manieren sind. Ja. Wir werden es sehen. So, bitte hereinspaziert. Oh, ja, Oh, jetzt habe ich aber. Oh, jetzt. Ja. Ja. Oh, Spaghetti! Ich Kohldampf habe ich schon. Ja. Greift lieber zu, das ist alles weg! So. Glucksi. Ja. Die Postmaus hat's nicht können glauben. Die Freunde, die haben ja noch viel schlechtere Manieren gehabt als der Alfons. Oh, das ist gut gewesen. Da hat der Alfons eine Idee gehabt. Ich bringe Ihnen einfach alles bei, was ich von dir gelernt habe. Ja, bitte. Der Alfons hat sich sehr gefreut, dass er seinen Freunden Manieren beibringen kann. Aber er war so aufgeregt, gewesen, dass er ein paar Sachen durcheinander gebracht hat. Zuerst wascht man die Serviette. Ja. Und wenn jemand ein Körbchen machen sollte, sagt man Gesundheit. Hongseid! Und dann darf man nicht mit vollem Mund schwatzen, weil das nämlich sehr unanständig ist. Oh ja, das habe ich auch schon gehört. Ja, das. Im Alfons seine Freunde haben noch nie so gute Manieren gesehen. Es sind zwar nicht gerade die besten Manieren gewesen, aber es ist immerhin ein Anfang gewesen, hat die Postmaus gefunden. Hongseid! Sei's doch Gesundheit. Gesundheit! Prost! Ja.